Dieses Tutorial führt Sie durch die Charting-Funktion des Infront Professional Terminals und hilft Ihnen dabei, das volle Potenzial auszuschöpfen. Öffnen Sie einen Chart, indem Sie das gewünschte Instrument in das Feld Überall Suchen eingeben. Klicken Sie dann auf Historischer Chart. In dem Balken am unteren Rand des Charts werden verschiedene Zeiträume angezeigt. Der historische Zeitraum beginnt bei 6 Monaten. Der Intraday-Zeitraum reicht von 1 bis zu 90 Tagen. Beim Intraday-Zeitraum steht T für Ticks, das heißt, alle Tagestrades für das ausgewählte Instrument spiegeln sich im Chart wider. S steht für Sekunden, das heißt, der Chart wird jede Sekunde aktualisiert. Bitte beachten Sie, dass der 90-Tage-Intraday-Chart nur innerhalb des Infront Professional Terminals verfügbar ist. Sie können den Zeitraum auch über das Auswahlmenü Zeitraum in der oberen linken Ecke des Charts ändern. Dort steht eine Vielzahl von Zeiträumen zur Auswahl. Der größte Unterschied zwischen einem Intraday-Chart und einem historischen Chart besteht in der verfügbaren Verdichtung. Sie können die Verdichtung für diesen Zeitraum leicht ändern, indem Sie auf die Auswahlliste neben Alle klicken. Für den Intraday-Zeitraum beträgt die kleinste Verdichtung 1 Minute und die größte 1 Stunde. Für den historischen Zeitraum können Sie zwischen täglich, wöchentlich und monatlich wählen. Über den Befehl Benutzer definiert können Sie zudem einen individuellen Zeitraum definieren. In der Registerkarte Datumsbereich haben Sie darüber hinaus die Möglichkeit, ein individuelles Von-Bis-Datum einzustellen. Auch hier können Sie die Verdichtung wählen. Der Zeitraum lässt sich einfach über den Griff des Scrollbalkens anpassen, den Sie direkt unter dem Chart finden. Sie können auch direkt im Chart zoomen. Zum Vergrößern ziehen Sie den Mauszeiger dann nach rechts, zum Verkleinern nach links. Das im Chart angezeigte Wertpapier können Sie schnell ersetzen, indem Sie einfach den Namen des neuen Instruments eingeben. Wenn Sie die Eingabetaste drücken, wird der Chart automatisch mit dem ausgewählten Wertpapier aktualisiert. Analog können Sie die Auswahl wieder rückgängig machen. Den Charttyp können Sie auf 2 Arten ändern. Zum einen über das Icon in der linken oberen Ecke des Chart. Wählen Sie zwischen Linie, Fläche, Balken, Candlestick und mehr. Zum anderen können Sie die Chartansicht ändern, indem Sie auf das Symbol des Instruments oben links klicken. Im erscheinenden Dialogfenster können Sie dann über das Auswahlmenü den entsprechenden Charttyp wählen. Der Candlestick-Chart zeigt, wo das Wertpapier zu Beginn und am Ende eines jeden Tages eröffnet und schließt, zusammen mit dem Hoch und dem Tief während des Tages, was durch den Schatten unter und über der eigentlichen Kerze angedeutet wird. Um den Chart anzupassen, klicken Sie auf das Symbol links oben. In diesem Einstellungsmenü können Sie das Aussehen der Chartlinie mit Hilfe der Optionen unter Linienstil ändern. Das funktioniert für alle Charttypen einschließlich Flächen-, Linien- und Balkencharts. Um die Standardeinstellung wiederherzustellen, klicken Sie auf Zurück auf Standard. In der Registerkarte Anzeige können Sie Informationen zum Chart hinzufügen oder entfernen, wie zum Beispiel Chartdaten, Zeitraumleiste, Cursor anzeigen und mehr. Wenn Sie auf Dividenden berücksichtigen klicken, werden die Daten für die Dividende am unteren Ende des Charts angezeigt. Sie können auch die für eine Aktie relevanten Nachrichten anzeigen, indem Sie das Kontrollkästchen Nachrichten aktivieren. Alle Nachrichten, die mit der entsprechenden Aktie markiert wurden, sind dann unten im Chart einsehbar. Auf der Registerkarte Achse können Sie die Darstellung der Achsen einstellen und zum Beispiel Markierungen und Beschriftungen ein- oder ausblenden. Auf der letzten Registerkarte Sonstiges können Sie beispielsweise die alte Menüleiste wieder einschalten. Die Cursor-Funktion kann mit einem Klick auf das Icon Cursor anzeigen in der Symbolleiste aktiviert werden. Wenn Sie der Chartlinie folgen, sehen Sie den tatsächlichen Wert für jeden Zeitpunkt in der oberen rechten Ecke des Charts. Sie können die Cursor-Einstellungen nach Ihren Bedürfnissen anpassen. Geben Sie dazu einfach Preferences oder erweiterte Einstellungen in das Feld Überall Suchen ein. Gehen Sie zu Benutzeroberfläche und dann zu Charts
wo mehrere Auswahlmöglichkeiten zur Verfügung stehen. Wenn Sie die Option Vertikale und horizontale Linie wählen und das Kontrollkästchen Kurzinfos an der Cursorposition aktivieren, so wird die Chartinformation am Cursor als Kreuz angezeigt. Dies kann bei der technischen Analyse hilfreich sein, um zum Beispiel leichter Unterstützungs- und Widerstandsniveaus zu erkennen. Auf der linken Seite des Charts sehen Sie die prozentuale Veränderung passend zum ausgewählten Zeitraum. Der aktuelle Wert an der entsprechenden Cursorposition wird dabei auf der linken Seite grün hervorgehoben. Um diese Funktion zu deaktivieren, klicken Sie mit der rechten Maustaste auf die Achse rechts und wählen Sie dann den Befehl % linke Achse im Kontextmenü. Dadurch wird die linke Achse ausgeblendet. Mit dem Icon Zeichenwerkzeuge können Sie den Chart mit eigenen Zeichnungen und Beschriftungen versehen. Die am häufigsten verwendete Funktion ist hier das Linienwerkzeug. Wählen Sie Linie und definieren Sie dann mit einem Klick Ihren Startpunkt. Halten Sie die Steuerung-Taste gedrückt und klicken Sie dann an der Stelle, wo Sie den Endpunkt definieren möchten. Um die Linie zu bearbeiten, klicken Sie mit der rechten Maustaste und passen Sie zum Beispiel die Farbe und Breite an, duplizieren oder löschen Sie die Linie. Die Funktion Horizontale Linie finden Sie ebenfalls hier. Halten Sie zum Zeichnen der Linie die Steuerung-Taste gedrückt. Um die horizontale Linie zu löschen, klicken Sie mit der rechten Maustaste direkt in den Chart und klicken Sie dann auf Ausgewählte löschen oder Alle löschen. Um Ihre Zeichnungen zu speichern, klicken Sie auf das Icon Zeichenwerkzeuge und dann auf Speichern bzw. Speichern unter. Oder verwenden Sie einfach die Tastenkombination Steuerung und Umschalt und S. Im zweiten Teil des Tutorials lernen Sie mehr über technische Indikatoren, Vergleichswerte und erfahren, wie Sie Ihre Charts teilen.